Dieser Spanier hat eine richtig doofe Idee. Der Mann will mit seinem roten BMW diese Straße überqueren. Problem: Aufgrund der starken Regenfälle hat sich diese Straße zu einem reißenden Fluss mitten in der Stadt entwickelt. Das Auto hat gegen die Wassermassen keine Chance, wird weggespült und ist Schrott. Nach der Dürre sorgen sintflutartige Regenfälle entlang der spanischen Mittelmeerküste seit Tagen für Chaos. Straßen haben sich in reißende Flüsse verwandelt, es besteht Lebensgefahr. Aber egal, dieser Autofahrer will es wissen. Er versucht mit seinem Auto die Flut zu überwinden und scheitert jämmerlich. Das Auto wird wie ein Spielzeug die Straße heruntergespült. Die Feuerwehr zeigt Bilder von unzähligen Einsätzen, überfluteten Kellern und überschwemmten Straßen. So lernt dieser Mann auf schmerzhafte Weise, dass er sein Auto wohl besser hätte stehen lassen.